Ich sing für dich so, wie ich es seh. Ich weiß nur eins, ich will zurück zu mir. Hallo liebe Musikfreunde, ganze 13 Jahre hat sich Jochen Distelmayr, der einstige Mastermind von Blumfeld, zeitgelassen, nach seinem beachtlichen Solo-Debütalbum Heavy, nun das zweite Solo-Album geführte, Wahrheiten rauszubringen. Und die Musikfachpresse und das Hülleton überschlagen sich mit Rezensionen, aber auch der Chef-Virologe Christian Drosten bringt dem Album auf Twitter seine Hochachtung entgegen. Ob diese Hochachtung angesichts der Qualitäten dieses zweiten Solo-Albums angemessen sind und welche neuen Wege einer der größten Singer-Songwriter unseres Landes, Jochen Distelmayr, auf geführte Wahrheiten einschlägt, all das erfahrt ihr in diesem Video von mir. Hey ho, let's go! Ja, liebe Musikfreunde, bereits 2007 haben sich Blumfeld aufgelöst und ich habe seitdem inständig auf ein Comeback gewartet, nicht zuletzt angesichts des 30-jährigen Band-Jubiläums. Doch diese Band-Reunion blieb bisher leider aus. Stattdessen hat Jochen Distelmayr im Jahr 2009 sein Solo-Debüt Heavy rausgebracht und das bot vor allen Dingen von allem, was man an Blumfeld so mochte, etwas. Lyrisch versierte, anspielungsreiche Verwaistexte, wie zum Beispiel in Hiob oder Hinter der Musik, jede Menge schmachtender Liebeslieder, wie sie in dieser songwriterischen Qualität hierzulande wirklich nur Jochen Distelmayr so hinbekommt und ein gesellschaftskritischer Kracher mit Wohin mit dem Hass. In der Folgezeit wurde es dann leider etwas ruhiger um Jochen Distelmayr, was wohl daran gelegen hat, dass er im Stillen an seinem Debütroman Otis gearbeitet hat. Der kam dann 2015 raus und hat bei der Fachpresse eher gemischte Gefühle hinterlassen und bei mir auch, wie ich ja schon mal in einem Video erklärt habe. Auf der Lesetour zum Roman hat Jochen Distelmayr dann wohl öfter mal zur Gitarre gegriffen, um das ein oder andere Ständchen da zu bringen und das hat bei ihm dann zur Idee geführt, ein Cover-Album rauszubringen, Songs from the Button, das dann 2016 rausgekommen ist und wo er unter anderem Toxic von Britney Spears und Videogames von Lana Del Rey covert. Und jetzt ist nach so langer Zeit das zweite Solo-Album Gefühle Wahrheiten mit Eigenkompositionen von Jochen Distelmayr erschienen und diesem Album werden wir gleich mal hier so richtig auf den Zahn fühlen. Eröffnet wird das Album vom Opener kommen, wo ein elektronischer, sehr reduzierter Beat gespielt wird, zu dem sich dann Klavierakkorde gesellen und man fühlt sich soundtechnisch sofort an tausend Tränen tief vom Album Old Nobody erinnert, ein Song, zu dem ich ja auch schon erfolgreich meinen Hochzeitstanz absolvieren konnte. Ein runder Opener, der sehr stimmungsfrei in die Liebesthematik des Albums einführt und gegen Ende auf einen mantraartig dargebrachten weiblichen Chorgesang setzt, zu Gitarren, die gegen Ende immer lauter werden und bei diesem weiblichen Chorgesang habe zumindest ich sofort gedacht, das ist doch Joy De Nalani von Freundeskreis und ich war mir auch ganz sicher, dass sie es ist und dann habe ich irgendwann gelesen, nein, es sind die mir bis dazu völlig unbekannten Sängerin Marie Biermann und Pola Lia Schulten. Aber ich denke mal, viel schöner hätte auch Joy De Nalani diesen Chorgesang nur schwerlich hinbekommen. Zurück zu mir ist dann von der ersten Sekunde an ein Song, der auch auf jedem Blumfeld-Album seit Old Nobody eine gute Figur gemacht hätte. Diese Instrumentierung, diese Melodie, diese Eleganz, mit der hier ein Liebeslied mit politischem Weltanschaulichem verbunden wird. Ein wunderschöner Refrain. Dazu dann der Call-and-Response-Teil, wo ein Dialog entsteht zwischen dem Hintergrundchor und Jochen selbst, wie man das schon seit anders als glücklich vom Testament der Angst nicht mehr so gehört hat. Man erinnere sich, damals noch mit den Lassie-Singers. Das alles ist für jeden Blumfeld-Fan nach so langer Zeit wie nach Hause kommen. Hört man sich das Album Gefühlte Wahrheiten dann weiter an, merkt man schnell, dass die meisten Songs auf dem Album Liebeslieder oder Trennungssongs sind. Und ich würde sogar sagen, bis auf die letzten beiden Tracks ausschließlich. Aber wie sagte schon Justus Köhnke vor genau 20 Jahren in der Spex, Justus Köhnke, dem dieser Kanal Was ist Musik? ja sogar seinen Titel verdankt. Von ihm aus könne Jochen Distelmayr bis in alle Ewigkeiten diese Liebeslieder schreiben, denn sie sind einfach wundervoll. Und das trifft auch auf die Liebes-Songs auf diesem Album Gefühlte Wahrheiten zu. So mancher Banause redet da abfällig gemeint von Schlager, aber mal abgesehen davon, dass ein gut gemachtem Schlager aus meiner Sicht überhaupt nichts auszusetzen ist, zeige mir doch bitte mal einer einen deutschen Schlagersong, der auch nur im Entferntesten nach dem klingt, was Jochen Distelmayr auf diesem Album musikalisch zustande bringt. Ich habe da viel internationalere und exquisitere Assoziationen. Im Fieber erinnert mich von Sekunde 1 an an die Popsensibilität einer Band wie Prefab Sprout. Ich werde auch oft an die Spätphase von Roxy Music erinnert oder sogar an das Solowerk von Brian Ferry. Und es gelingt Jochen Distelmayr in Tanz mit mir sogar, Brian Ferry zu übertrumpfen in Sachen erlesenem Schmelz. Und das hätte ich vorher für unmöglich gehalten. Die Sprache ist, wie man das von Jochen Distelmayr's Liebesliedern kennt, klar und unverklausuliert. Es gelingt ihm aber immer den richtigen Ton zu treffen, wenn es darum geht, liebestrunkene oder zu Tode betrübte Gemütszustände zu besingen. Später in dem 11,5 Minuten langen, blusigem, nicht einsam genug, zeigt er dann, dass er aber durchaus immer noch in der Lage ist, komplexe Allegorien zu erschaffen, in denen sich das Private mit dem Politischen vermischt, ohne dabei zu moralisierend, tagesaktuell oder aufdringlich daherzukommen. Hier blitzt dann auch ganz klar Bob Dylan als großer musikalischer Mentor auf. Ich habe ja gedacht, Jochen Distelmayr hätte seine große Dylan-Phase schon nach Jenseits von jedem hinter sich gebracht. Doch hier zeigt er jetzt in Nicht einsam genug, dass er aus der Dylan-Schule mit Meisterbrief hervorgegangen ist. Denn der ganze Song ist von der Melodieführung, von der Textgestaltung und nicht zuletzt auch von der Länge und der Verwurzelung im Blues ganz klare Dylan-Schule. Zu meinem großen Leidwesen heißt es dann aber auf der zweiten Hälfte des Albums ganz unverhofft und plötzlich frei nach Truckstop Der wilde, wilde Westen fängt gleich hinter Hamburg an. Ja, denn Jochen Distelmayr, der hat es für eine gute Idee gehalten, dem Hörer hier einen Block aus gleich drei aufeinander folgenden englischsprachigen Country-Songs hinzusetzen. Mit Stilgitarren, Bobby Bear-artigem Gesang und allem drum und dran. Gun Girl, The Reason und Roads of Regrets, drei Country-Songs auf Englisch, die hier im Album-Kontext wie Fremdkörper wirken. Sie zerstören für mich etwas den Gesamteindruck des Albums und reißen es geradezu auseinander. Mir wäre es viel lieber gewesen, wenn sie hier auf diesem Album fehlten und Jochen dann in ein, zwei Jahren ein ganzes Album in dieser Manier aufgenommen hätte. Ursprünglich hatte Jochen Distelmayr eine eigenständige Veröffentlichung dieser Country-Songs tatsächlich geplant, was dann aber nicht geklappt hat. Und so wirkt es trotz aller kompositorischer Schönheit und gelungener Instrumentierung, die diese drei Country-Songs mit sich bringen, als hätte man versucht, die Reste eines Konzepts, das für sich allein nicht genug Tragkraft entwickelt hat, doch noch irgendwie unterzubringen. Schade. Gut, Gun Girl ist zu schön, um es einfach einzumotten, aber gleich drei Songs, das ist einfach zu viel. Was wäre dieses Album gefühlte Wahrheiten ansonsten textlich, konzeptionell und Songwriter-technisch für eine runde Sache? Man hätte es beinahe vergessen, aber Jochen Distelmayr gehört neben Sven Regner, Dirk von Lotzo und Tom Lieber zu den größten Songwritern, die dieses Land hier zu bieten hat. Er singt die Songs, die nur er auf diese einfühlsame Art und Weise darbringen kann und nur er hat hierzulande die richtige Attitüde, solch direkte Texte so zu vermitteln, dass man sie gut findet und da voll und ganz mitgehen kann. Wer Lust hat, mit Jochen Distelmayr im Liebestaumel zu schwägen, dem sei gefühlte Wahrheiten voll und ganz empfohlen, obwohl das Album hier aufgrund dieses Country-Blocks, der das Ganze für mich so ein bisschen runterzieht, nur auf 7,7 von 10 möglichen Punkten kommt. Ja, liebe Musikfreunde, das war mein Videoreview zu Jochen Distelmayrs gefühlte Wahrheiten. War ich da zu streng wegen dieser Country-Geschichte? Schreibt es mir unbedingt unten in die Kommentare. Wenn euch das Video hier gefallen hat, dann hinterlasst mir doch ein Like oder abonniert am besten gleich meinen ganzen Kanal, denn dann verpasst ihr auch keins meiner künftigen Videos mehr, wenn ich etwa neue Alben reviewe oder über interessante musikalische Themen spreche. Vor allem dann nicht, wenn es wieder heißt, was ist Musik? Rock on!